neu? Ich habe gesehen, mit Packer eingewickelt in Papier. Aber ich weiß nicht, was das ist. Ne? Kann machen, ja. Zajebane telefon. Siema Konan, pan... Siema Konan.
coś, nie wiem, czy witałem, czy nie? Siemanko. Tylko na co, bandyto jeden? Co ty tak rzadko jesteś? To mi nie mów, że pracujesz, bo na żarty jeszcze za wcześnie. Mówię, bandyto. Da, wo der 70 ist, haben sie wirklich kein 150. Ja, danke. Bitte. Piwo, dobre piwo mamy. Piwo zawsze jest dobre. Ogólnie dzisiaj będę robił próbę nowej karty, która wchodzi jutro. Heute, meine Lieben, so gegen 15 Uhr werden wir die neue Karte Probe gucken. Alle Gerichte, einmal alles durch, dass jeder das halbwegs versteht. Nie, to będzie stałe konan, bo chłopaki mieli problemy z tym, że codziennie było nowe i nie rozumieli, nie ogarniali kuwety, kurwa. A tak to jak im wpruje do mózgu, że cały czas jest jedno i to samo, to mam nadzieję, że wtedy będę mógł sobie kiedyś zrobić, kurwa, wojnę. Znaczy nie mówię tylko o karcie obiadowej, bo karta główna będzie się tak czy tak zmieniać. Nie uwielbiam. Znaleźć po tylko mówi ja. Good. Good technique. Kurwa, ja bym chciał 4K followów do końca maja, ale to chyba chuj z tego będzie, mi się wydaje. Ich glaube, die 4000 Follower schafft man nicht bis Ende Mai. Schaut schlecht aus.
Jakiego specjała? Donowicz, servus! Idź bandyto jeden, rodzynkowy. Das heißt, ab wann geht's los? Für dich? Indoor, Green Egg haben. Also wir haben immer mit Green Egg gearbeitet, auch innen. Kommt drauf an, wenn du super Luftdruck hast, dann geht das auch. Może się dzisiaj uda odpalić drugą kamerę. Vielleicht heute schaffen wir mit zweiter Kamera. Aber ich werde sicher die umtauschen dort und das neue wird quasi die Hauptkamera. Na pewno tą nową dam teraz w to miejsce, gdzie jesteście, a tą starą dam po prostu na wydawkę. Znaczy to są takie same kamery. Ja, aber ich möchte Donowicz Bild nicht teilen. Ich werde nur quasi weiter. Ich sollte was machen, aber nicht. So, da ist die Kamera, ne? Ich gehe nämlich Pfanne oder irgendwas, dann drücke ich da auf was nicht. Nummer 2 zum Beispiel und dann habt ihr Bild von der Kamera. So ist der Plan. Also ich möchte kein Bild teilen. Ich glaube, das ist scheiße. Also mir gefällt sowas nicht. Ja, genau. Dass das immer da steht und das immer dort steht. Aber durch. Guck mal, Digga. So.
Ah, verstehe, verstehe. Ja, ist immer cool, sowas zu haben. Guck mal, ich sage jetzt, geh mal schnell schauen, was am Parkplatz passiert. Ich muss mich so mal wegmachen. Ich komme gleich. Jetzt bitte ruhig alles wegmachen. Komm, danke. Danke. So. Meine ich gerne rauchen. Ferrari. Aha, warum ist so leer? So, Darüber gehen wir. Pusto na ulici. Nach links. Was? Nach links. Links, links, links. Hey, warum ist das Licht an? What? Wo? Welches Licht ist an? Weiß ich nicht, Schatz. Nein, ich sag, wir setzen uns darüber. Mann, bist du voll am Erzählen. Ja, du sagst mir ein Licht. Ich will eine rauchen. Was tut heiß? Nein, kann nicht. Oder warte mal. Aber geschossen aus. Na, du hast einen Pulli. Geh mal, so durch. Ist schon gewaschen. Oder ich habe vorher Parkplatz gesehen. Alter. Geh schnell holen. Mag doch was tun. Noch einmal. Hey, Bandito. Das ist ein Labrador, ja. Nein, das ist ein Golden, oder? Ah, Labrador. Labrador. Oh, ein Labrador. Aber ein sehr alter Labrador. Ziemlich leer, ha? Schau mal, der Bouncy kommt.
8 verstehen. Okay. Da ist der Einbau, also da. Ja? Aber warum können die Fahrradfahrer so machen? No, pojarali? Siema. Oj, siemanko. Siema, siema. Trzymaj się, Raf. Trzymaj się, trzymaj się. Ja wam mówię, to sami bandyci tutaj.